Mia Rose Stolze Mama Sarah Harrison, kleine Mia Rose lächelt schon! Für frischgebackene Mütter ist es das wohl schönste Geräusch auf Erden, das Lachen ihres Babys. Auch Sarah Harrison, 26, schwebt mit ihrem Töchterchen Mia Rose auf der siebten Mami-Wolke. Und das scheint auf Gegenseitigkeit zu beruhen denn die Kleine schenkt ihrer Mama ein zuckersüßes Engelslächeln. Früh übt sich auch das Lachen. Gerade einmal gut zwei Wochen ist es her, dass das Licht der Welt erblickt hat. Bereits jetzt legt das Würmchen eine ungewöhnlich aufgeschlossene und freundliche Art an den Tag. Immer wieder schmunzelt sie ihre vernarrten neue Eltern verschmitzt an. Ich glaube, die Kleine ist genauso ein glücklicher und positiver Mensch wie ich, schwärmt Sarah und postet einen mehr als bezaubernden Mutter-Tochter-Schnappschuss auf Instagram. Bisher zieht die Mini-Prinzessin ihre Mundwinkel nur im Schlaf nach oben sowie auch auf dem allerersten Pick, kurz nach ihrer Geburt. Bewusst sind Kleinkinder nach gut sechs Wochen in der Lage zu lachen. Bis es soweit ist, können sich Sarah und ihr liebster Dominik, 26, über das instinktive Strahlen ihres Sonnenscheins freuen. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.